Und Liebling, wie war dein Tag? Ah, nix Besonderes, ganz normal. Wie ganz normal? Ah, was soll ich sagen? Weißt du, stell doch einfach nicht so hohle Fragen. Hey! Was dich sowieso nicht interessiert. Weil deine Mutter da ist, willst du ihr was inszenieren. Oh, sorry, wir bleiben bei der Wahrheit. Mama, dieser Junge hat keine Arbeit. Ich bin doch Rapper. Das ist kein Beruf. Was? Verdienst keinen Cent, aber fühlt sich so cool. Aber ich arbeite an meiner Karriere. Was für Karriere? Mach meine Lehre. Du regst mich so auf, dass mir der